Genau so wie in Hollywood, wie die Film, wo mir hen gluat, mit ma Happy End am Schluss, so wie in Hollywood. Yes, Hollywood. Bist du schon mal zu Hollywood gewesen eigentlich? Nein. Nicht? Nein. Ich bin mal zu Hollywood gewesen. Okay. Nein, also. Das ist schon 2, 3 Jahre her, mit 20. Also gern, also nicht jetzt in Hollywood, aber in San Diego habe ich mein erstes Tattoo gemacht. So jung? Ja, genau. Ja, also es ist 5 Jahre her, du weißt. Ja, natürlich, man sieht es. In Hollywood, vom Text her, gell, ist die Idee gewesen, dass wir auch wieder so ein bisschen alte Erinnerungen auch wieder ein bisschen aufleben mit Film. Drauf gekommen sind wir eigentlich, ja, wir manchmal schon auch filmreife Sachen bieten. Weißt du, so, also im Leben, weißt du, es könnte auch ein Drehbuch sein, oder? Ja, natürlich. Das Leben. Das ist so. Nein, ich liebe ja Film. Ich finde das wirklich auch spannend. Und weißt du, wenn ich anfangs so einen Text höre und beim ersten Mal habe ich irgendwie gedacht so, hä? Ich so, ah, gefällt. Das ist cool. Nein, und der Song ist auch relativ halt am Schluss gekommen. Und ich glaube, das ist so einer, der am Schluss einfach noch einen Schub gegeben hat. Und auch, weißt du, so die Fläche, die er hat, dass er so breit ist. Und auch irgendwie mit dem Drum dort zusammenspielen, das macht richtig Spaß. Ich habe zuerst mal so den Mix gelesen, wo wir gespielt haben und dann mit dem Bändli dort runtergefahren sind. Im Bändli drinnen zappen Austern. Wir sind vom Gig retour gekommen und mit dem Telefon retour. Das war cool gewesen. Ich glaube, das gibt so eine Mitsing und viele Emotionen. Stück.